...endlich meinen Kaffee trinken kann. Sechs Jahre verschwindet der Mensch mit Warten. Sechs Jahre, die man für... Damit ist jetzt Schluss. Ich hab keine Lust mehr zu warten. Ich will endlich mein Leben leben! Ich hab keine Lust mehr zu warten. Ich hab keine Lust mehr zu warten. Ich hab keine Lust mehr zu warten.